SRF bei den Leuten mit «Aus der Region für die Region». Das Mikrolabel für regionale Produkte. Psst. La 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 la. Sie kommen aus der ganzen Schweiz. 7 Landfrauen aus 7 Regionen. Sie kochen, backen und essen gern. Und sie stellen sich im Wettbewerb um die beste Regionalküche. Mit dabei sind die Conny Berger aus Altnau im Kanton Thurgau. Aus Grub, Appenzell, Ausserrhoden die Aurelia Nauer. Die Larissa Jägen wohnt sehr Neues im Kanton Graubünden. In Breislach, Basuland, ist die Agnes Hügli daheim. Die Johanna Gio kommt aus Motier im Kanton Freiburg. Das zürcherische Wädiswil ist das Daheim von Rahel Baume. Und aus Kallnach im Kanton Bern kommt das Franzi Mori. Das ist SRF bei den Leuten, Landfrauenküche. Ja, bin auch parat. Der Essraum ist so gut wie fertig eingerichtet und jetzt noch das Gemüse holen und dann können wir dann anfangen. Und dann bin ich gespannt, wenn dann die Frauen können. Und die sind schon unterwegs im schönen Appenzeller Land, hoch über dem Bodensee. Die Frauen sind schon wieder am Wehrweisen, was nicht Aurelia-Fans auftischen können. Oder was ist Wehrwaffen? Einfach der Käse, den ich von hier lieben und können. Irgendeine Form mit Käse, das wäre natürlich schon toll. So etwas Überbackenes. Ja, irgendwie mit dem feinen Käse, den sie hier haben. Ja. Also das ist ja etwas, das man überall kann. Etwas Überbackenes mit Käse. Fast wäre der Wunsch nicht in Erfüllung gegangen. Ich habe den Käse vergessen. Gerade noch Glück gehabt. Ich kann mir vorstellen, sie tut sich jetzt sogar Appenzell reinziehen. Mit ihrer Küchenhilfe. Und auf das Ganze anstoßen. Bevor sie die Vorspeise so vielleicht sich Tischchen wegmacht. So, zum Wohl. Prost. Für gutes Kochen. Ja, das geht schon. Ich glaube auch. Es ist zwar Lille mit Schweppes, aber nicht schlecht geraten. Gut. Sehr gut. Und dann kommen die Frauen bei Aurelia zu Grub im Kanton Appenzell Ausserrhoden an, in der Nähe von Heiden oder Haden, wie sie hier sagen. Alles gut, danke schön. Hoi. Ist gut? Ja, tipptopp. Hoi, Conny. Hoi, Agnes. Hoi. Hoi. Grüezi wohl. Hoi, Johanna. Hoi. Alles gut? Ja, danke vielmals. Komm, wir haben jetzt gerade Uni. Super. Grüezi. Hoi. Ich will uns gerne meine Familie vorstellen. Da ist der Kilian, unser Bub, mein Mann, der Dominik, der Schwiegervater, der Sepp und Marie-Louise, die Frau von ihm. Und sie serviert heute Abend für uns. Das ist meine kleinste Schwester Gabriela und meine Kochgehilfe Nadia. Ich habe hier euch noch ein bisschen Apero vorbereitet und greife zu. Bad Boys. Das ist selber gemachtes Brot mit Pistazienfüllung.
Ora gerne. Einmal in der Woche schnuppert Aurelia Stadtluft, zu Rorschach im Kanton St. Gallen. Mein Job ist eine richtig gute Abwechslung im Alltag und ganz etwas anderes zum Bauern daheim. Und da gefällt mir den ganzen Tag an der frischen Luft und ja, ist schön. Kilian ist einmal an dem Tag, wenn ich arbeiten gehe, bei der Schwiegermama. Und ja, da davon zum Mittagessen und zum Morgen. Und sie bringt jetzt dann und dann geht er dann ins Bett. Die Schwiegereltern wohnen gerade im Nachbarshaus. Kuckuck. Hallo, Grüezi, grüezi. wir sind da. Tipptopp. Hoi. Hast du bei der Großmutter gesehen? Ja. Gegessen hat er wie ein Grosser. Schon? Viel Super. Und Fleisch. Haufen getrunken. Ja. Gehen wir ins Bett, gell? Tschüss. Sagst du auch noch Tschüss, der Großmutter? Tschüss. Und danke vielmals. Tschüss. Gell? Ja. Willst du mir den Shoppen geben? Dann nehmen wir den Abend, gell? Das ist mit bin ich hier. Gut, hey. Wunderbar. Einen Schönen Nachmittag. Tschüss miteinander. Ciao, Marie-Louise. Hoi. Hast du schon den Mittag gehabt, oder willst du noch? Nein, ja, komm. Gut. So, willst du Eistee? Auch der Dominik hat heute auswärts gearbeitet. Neben dem Bauern ist er als Lastwagenfahrer unterwegs. Heute Morgen ist er um 3 Uhr aufgestanden. Das stört ihn nicht. Das war Oma. Nein. Hast du mir mal einen Gruß, wenn du siehst? Nein, ich mache es auch gerne. Ja. Gibt noch ein bisschen Abwechslung, ja. Ja, ist ja so. Gibt schon. Ja, gibt schon ein bisschen längere Tage, aber ja, wenn man es gerne macht, denkt man nicht so dran. Ja. Dadurch, dass wir jetzt eben noch Generationen Gemeinschaft haben und alle auf dem Betrieb, wären viel zu viele Personen da. Darum finde ich es schön, dass wir die Option haben, dass wir dort arbeiten. Ja, ich hätte jetzt sogar Großmutter. Noch bis nächstes Jahr braucht es den Lastwagenjob von Dominik. Dann kann er den ein bisschen reduzieren. Ja, der Vater ist dann pensioniert, oder? Und dann hat er Pension, oder? Und jetzt leben dann auch quasi 2 Familien, ja. Aus dem Betrieb plus vom Nebenerwerb von mir, oder? Willst du laufen? Hä? Willst du laufen? Willst du laufen? Ja, super, machst du das. Du hast den aber noch, hä?
Im Alltag spielen die Grosseltern eine wichtige Rolle. Ich habe eine riesen Freude. Ich habe ja nochmal 5 und die allen 6 habe ich eigentlich eine riesen Freude. Ja. Das ist jetzt nicht nur der Kilian, aber weil er natürlich immer hier um mich herum ist, ist natürlich logisch, dass er dann die Beziehung einfach noch ein bisschen näher ist wieder zu den anderen. Aber ich habe den anderen auch eine riesen Freude. Die Chemie stimmt zwischen uns zwei. Ja. Nein, ist schön, wenn so 3 Generationen können miteinander zusammen arbeiten. Ja. Zusammen sind, ja. Stand noch an mich. Und auf die andere Seite. 26 Milchkühe stehen bei Nauers im Stall. Dazu kommen Kälbli und Jungvieh. Ja, schon lange der Wunsch, dass ich gehen will, Bauern. Und ja, ich habe Freude, dass ich diesen Beruf jetzt ausleben kann. Ausbildungsmässig und vorbereitet habe ich mich nicht. Ich habe zuerst das Haushaltslehre gemacht auf einem Bauernbetrieb und habe eigentlich das Gefühl, ja, soll es irgendwo etwas lernen, sei nicht so notwendig. Und hier, diese Chefin hat mir sehr ans Herz gelegt, dass ich etwas lerne. Und da habe ich dann in einer Wirtschaft Serviettochter geschnuppert und hat mir dann sehr gefallen und habe dann noch eine Restaurationsfachfrau gelernt. Musst du noch lernen? Hä? Oder hast du schon gelernt, Anfang? Geht sie vielleicht dann mit dem Sepp, dem Grossvater, mit? Grossvater und tschüss. Sag noch tschüss, Grossvater. Tschüss. Tschüss. Schönen Abend, gell? Danke gleichfalls. Ciao. Genau. Zack. Familie Nauer ist unterwegs ins Kalfeisental. Das ist im äussersten Süden vom Kanton St. Gallen. Dort wollen sie das Auplerpaar besuchen, das auf ihre Rinder aufpasst. Auch sonst gehen sie gerne zusammen zu Berg. Früher sind wir halt einmal ein bisschen die grösseren Touren und jetzt mit dem Kilian laufen wir halt dann in kleinere oder ringere Orte her wie vorne. Nein, wir gehen schon auch fort. Deshalb geniessen wir auch einfach die Zeit einfach mit rein. Für auf die Alpplatte fahren Nauers am Gigerwaldsee entlang. Dann geht es noch eine Stunde bergs darauf, bis auf 1900 Meter Höhe. Kloppen wir mal. Grüß Avelere! Oh. Hallo. Genau zu spät. Ja. Jetzt haben wir die Würste gerade aufgeholt. Hi Thomas. Servus, Avelere. Servus miteinander. Hoi. Aurelia, hoi Barbara, freut mich. Hoi. Barbara. Hoi. Schön Wetter hinter heute. Ja, gell? Das beste Wetter. Ja. Der Kilian ist, wenn immer möglich, mit dabei. Es ist schön, wenn man ihm da einfach ein bisschen zeigen kann, wie es läuft. Ja. Selber mal ein Kind, eine Familie zu haben, das hat sich der Dominik gewünscht. Ja, das ist sicher ein Ziel, das man hatte, ja, das man jetzt erreicht hat, sage ich jetzt einmal. Ja. Das haben wir da noch nicht alles gelöst. Ja. Bravo! Okay, jetzt willst du ein bisschen umspringen. Ein bisschen umspringen. Da ist den Gag. Da noch heben. Ja, also mal schauen, dort vorne, wo es riecht. He? Hä? Oh. Wow, musst du mal schmecken?
wir dann ein bisschen Brot schneiden für dich. Ja, ich nehme auch gerne Bratwurst. Geil, ist fein. Mhm. Ja. Willst du auch hierher sitzen? Zum Deck. Aurelia und Dominik sind seit 7 Jahren ein Paar. Du musst aufpassen und gut haben, gell? Aber wir haben uns im Ausgang kennengelernt. Vor ein paar Jahren. Ja. Ja. Ja, mir hat ihr gefallen. Ihre offene, aufgestellte Art dann von Anfang an, ja. Ja, das war dann halt, ja. Ja, als ich gesehen habe, habe ich gedacht, jawohl, der weiß. Ja, mir gefällt an ihm, dass er so ruhig ist, weil ich glaube, ich bin ein bisschen ihm sein Gegensatz. Ja, ein Stück weit schon, ja. Mama. Ja, Ja. finde ich auch. Gleicht sich ein bisschen aus dann, ja. Ja. Ja, am 1. Januar sind wir dann das erste Mal miteinander fort. Und ja, noch nicht passt. Jetzt passt, ja. Danke vielmals. Ja, danke auch. Ja, gut, haben wir gut heim. Ja, danke vielmals. Ciao, Danke Thomas. auch, kommen wir gut heim, gell? Danke vielmals. Alles klar, danke. Und einen guten Ciao, Rest. Baba. Ja. Guten Schönen Sommer und Abend, danke guten vielmals. Abend. Ja, Schönen Abend, gell? gell? Ja, Servus. danke. Ciao, miteinander. Tschüss. Hoi. Kommst du einfach rein, gell? Ja, ist gut. Die Mutter von Aurelia bringt noch etwas für das Landfrauenessen vorbei. Hallo. Hoi, Niki. Hey, ja. Grüezi. Geht's gut? Tipptopp. Kannst du gleich kochen? Oh, feines Danke vielmals. Dann kann ich gerade abbrauchen zum Kochen. Für die Landfrauen. Danke vielmals. Für uns und Kaffee. Danke vielmals. Dann brauchen wir... Wenn du dann wieder ein altes Gläschen hast, gell? Ja. Kannst du mir's mitgeben? Kannst du abhocken. Willst du einen Express? Ja, gerne. Genau. Kilian ist geschlafen. Er ist ins Bett. Er ist ins Bett. Er war so früh. Nicht können schlafen. Ja, noch eine halbe Stunde oder 3, 4, die wir abgetragen haben. Ja. Ja, wir sind ja auf der Alp. War es schön gewesen? Ja, Das Bett, Dankeschön. Zum Wohl. Ja, Prost. Stossen wir mit Kaffee an. Ich bin natürlich schon ein bisschen stolz, dass sie das macht. Das war alle ein Traum und jetzt darf sie es machen. Ich habe gesagt, sie soll es geniessen und sich daran freuen. Es ist nämlich nicht ein wahnsinnig schönes 6 Frauen und 6 Familien kennenzulernen. Also. Aurelia, ihre Mutter, weiss, von was sie redet. Sie hat vor 15 Jahren auch schon bei der Landfrauenküche mitgemacht und hat ihren Gästen dann ein Biberfladerparfait als Dessert serviert. Und jetzt tun wir ganz anfällig einmelieren. Nicht auch verschwingen. Dann bleibt viel Luft. So richtig Luft reinziehen. Die Aurelia hat ihre Schwester Gabriela auf dem Schoss, die anderen 4 Geschwister hocken oben am Tisch. Grüezi miteinander und ein herzliches Willkommen bei uns im Appenzellerland. Wir tun euch heute Abend ein bisschen verwinnen. Da ist Aurelia und ich bin Erika. Jetzt solltet ihr uns kennen. Geniessen den Abend. Danke. Als die Mama mitgemacht hat, habe ich einfach, wo du die Ausstrahlung siehst beim Film, habe ich das Gefühl, oh, das ist so schön und
das möchte ich gerne auch einmal machen. Willst du den Kilian noch holen? Ja, Das ist gegangen nachher. Das Nicht, du dass auch ich noch da etwas war. siehst, Ja, ja. exakt. Genau. Ich muss mal sagen, Rosi, schau mal, ich habe einen Hund bekommen. Kilian? Kannst du den Grossi? Oh, wo hast du da einen Barry? Ja, das ist der Barry, gell? Schau mal, Kilian und Grossi, hat noch etwas? Ui. Wow. Bist du dagegen? Ja. Ich muss sagen, danke. Hast du Schöckchen bekommen? Hä? Willst du das zum Dessert essen? Hä? Kilian, jetzt kommt Grossi nicht noch einen Kuss über. Grossi einen Kuss über. Bist du ein Guter? Das hast du bald bitte. Oh, tschüss. Danke vielmals. Danke vielmals. Guten Nachmittag. Gleichfalls, danke. Sollst du einen Gruß nehmen? Sag es. So, Sina. Und da in der Wind. Tschüss. Danke. Tschüss. Ciao. Tun wir noch ein bisschen spielen? Jetzt ist die Rosi hier. Gell? Kannst du da innen noch ein bisschen spielen und nachher haben wir sie in den Stall. Schau mal. Der geht hier ins Loch rein. Jetzt kannst du laden. Ja, kannst alles reinladen. Aurelia ist mit vielen Geschwistern aufgewachsen. Ein Brüderli oder ein Schwesterli würde sie sich auch für einen Kilian wünschen. Wir haben eine grosse Familie und wir sind sehr dankbar, haben wir den Kilian und dass er gesund da bei uns ist. Dass der Wunsch nach einem zweiten Kind nicht einfach so in Erfüllung geht, tut der Aurelia weh. Manchmal geht es besser und manchmal geht es halt minder gut. Und ja. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Besonders schwierig ist es, wenn nah dies nah bei diesen Paar die zweiten Kinder unterwegs sind. Und wenn es dann ja, wieder halt kleine Gofen gibt, ja, dann ist das Bedürfnis auch grösser wieder und ja, dann ist der Wunsch da und manchmal kann ich es ganz gut auf die Seite legen und ja, kann ich mich einfach umso mehr am Kilian freuen. Siloballen. Ja. Gell? Hast du auch Siloballen pressen? Jetzt marinieren wir Gottlet marinieren, dass dann am Samstag die Frauen ein ganz zartes Fleisch haben. Das Fleisch ist natürlich von einem eigenen Kalb. Honig und Senf, das ist die Marinade. Ich die Gottlet noch füllen mit Frischkäse, Zugetti und Pilz. Völlig und dann ganz normal anbröteln. Der Metzger hat mir die aufgeschnitten, weil ich es mal probiert selber aufschneiden, aber bei mir ist es nicht so gut gegangen, wie ich es gerne hatte und darum hat er mir das gerade schon parat gemacht.
Noch ein Tag bis zum Landfrauenessen. Zuerst ist jetzt aber noch mal die Familie mit dem Mittag dran. Ich koche gern und am liebsten habe ich, wenn es schnell geht und also nicht einfach und schnell, aber ich koche auch gerne mal etwas, das ein bisschen länger braucht, wo man ein bisschen schischen kann. Also ich koche gern und ich koche auch gern, wenn ich Besuch habe und Leute habe. Und ich finde dann etwas Schönes, wenn wir da anderen Leuten so eine Freude machen. Achtung! Das ist eigenes Fleisch von unserem Kalb, das wir letztes Jahr noch gemetzelt haben. Das sind jetzt so die letzten Würste, die ich habe. Und nachher haben wir dann ein Heurungs für dieses Jahr. Salat anlegen. Er Aurelia ihre Liebe zum Kochen spürt oder Dominik. Und Aurelia ist eine super Köchin. Sie kocht gut, wenn es passiert schnell. Und nein, ist wirklich gut, ja. Danke. Willst du trinken? Komm. Ich habe noch nie gekocht, nein. Seit ich Aurelia habe. Er hat auch schon aufgewärmt. Im Steam es hat gut. Dann kann ich es ihm vorbereiten oder programmieren und manchmal muss es selber einschalten und es hat gut. Und jetzt ein bisschen zu weit. So, machen wir noch blasen. Willst du auch blasen helfen? Nein, ist heiß gewesen. Du? Nein. Du musst zuerst voraus, das geht. Ich muss ein bisschen warten. Kann ich zuerst holen? Nein, der geht nicht. Ja, genau so. Muss ein bisschen zu nicht. Der Dominik packt mit an. Die Aurelia will das Esszimmer für die Landfrauen einrichten. Anders als die anderen Männer der Landfrauen will er aber bei etwas nicht mitmachen. Ja, das ist eine Sache. Ja, das liegt mir ja schon gerne. Servieren, das ist jetzt etwas, was nicht zu mir passt. Und ja, für uns war auch von Anfang an klar gewesen, dass ich nicht servieren werde. Und ja, wir hatten jetzt Glück gehabt, dass die Schwester von Aurelia, Gabriela, nach sofort gesagt hat, ja, sie macht es. Und er hat von Anfang an gesagt, nein. Und ich habe gesagt, das ist mir gleich. Entweder geht es oder geht es nicht. Und wenn sie gegangen wäre, wäre es halt nicht gegangen. Das ist... Ja. Nein, wir haben dann von Anfang an haben wir da gewusst, dass, ja, oder abgemacht, dass, ja, dass ich nicht serviere. Findet sie auch gar nicht schlimm. Also... Ja, und ich denke, man sollte sich auch nicht verstellen, weil wenn ich das machen würde, würde ich mich verstellen. Ja, also habe ich das Gefühl, ja, das ist jetzt gerne nicht meine Rolle, da servieren. Das ist doch gut. Dann ist er da, der Tag vom grossen Landfrauenessen. So. Sind wir willkommen.
Oh, das. So schön dekoriert mit dem Lavendel, den ich sowieso mega gerne habe. So wenig, aber so schön. Guten Abend miteinander. Es freut mich natürlich, dass ihr heute hier bei uns sind. Und mein Menü wäre ein Saisonsalat mit frittierten Südwursträdchen im Biertag. Und als Veggie-Variante hätten wir es mit Käse von unserer Käserei. Ein gefülltes Kalbskotelett. Als Ersatz für das Fleisch haben wir ein gefülltes Kohlrabi mit Herdäpfelgratin und Gemüse. Und zum Dessert gibt es ein Früchtegratin mit Joghurtglace. Ja, ich wünsche euch recht einen guten. Viel Vergnügen. Schönen Abend. Bis später. So, wir würden uns jetzt gerne noch den Weisswein vorstellen. Das ist ein Riesling Silvaner und der kommt von Bernig und der ist gerade hier überronnen. Mag jeder ein Gläschen Wein? Ja, gerne. Viel Wein gibt Zum Wohl miteinander. Danke. Danke vielmals. Danke. Zum Wohl. Zum Wohl. Zum Wohl. Ja. Spritzig, hä? Jetzt machen wir es halt so. Seitwärts? Ja. Und dann muss ich es halt so herstellen. Oder? Oder nicht? Ja, komm. Dann schneide ich die Tomaten noch. Schneiden. Das brauchen wir ja auch noch. Und dann... Also wir haben alle Schwestern ein gutes Verhältnis untereinander. Wir sind minimal füreinander da und helfen einander. Und wir sehen uns auch einander recht viel, muss ich sagen. Mal ein ganz gutes Verhältnis. Mal ist schön untereinander. Das gibt die vegetarischen Südwursträdchen. Mir ist einfach wichtig, dass ich etwas machen kann, das auch von uns kommt. Und jetzt ist eben, das Fleisch ist von uns und ja, der Käse, der reinkommt, ist von der Region. Und das Kräutersalz ist von der Mutter. Die Wursträdchen kommen zuerst in den Bierteig und dann ins heisse Öl. So teile ich es nicht, oder? Also ich habe noch ein paar Dinge, nicht alle. Zur Vorspeise gibt es einen Saisonsalat mit frittierten Südwursträdchen im Bierteig. Oh, danke vielmals. Die Gingse. Das schmeckt fein. Haben wir die dunkle Teller? Danke. Ein guten Miteinander. Danke. Das ist schon frittiert. Ah, so fein. Randenblumen, hä? Ja, das ist eine gute Idee, das mit den Randenblüten. Ja, herzlich so gerne. Es hat so schön mal ausgesehen und spannend, einfach, das dann zu probieren. Und es war ganz fein. Es hat das Ganze zusammengepasst. Es war ganz eine gute Soße dazu zum Salat. Und schön dekoriert, einfach tipptopp. Fein. Irgendwie so etwas. Also, Die Südwurst, die Südwurst, ja. Kalbwurst. Tut dich nicht schlecht. Das ist wirklich auch gefährlich, um zu sagen. Der Geschmack von der Südwurst war sehr fein. Ich weiss es, das darf man wahrscheinlich nicht sagen. Es hat mich ein bisschen an Bratwurst erinnert. So ein bisschen an das. Ja, die Appenzeller haben wahrscheinlich nicht so Freude, wenn man das sagt. An mich hat es ein bisschen an Bratwurst erinnert. Die Sauce ist gut abgeschmeckt. Super fein, ja. Ein bisschen Knoblauch, oder? Schmeckt man. Die Salatsauce hat ein bisschen viel Knoblauch dran und es ist recht dominant im Geschmack. Ich mache das mit dem Bierteig oft mit Apfelringen. Das ist fein. Ja, das ist auch fein. Mit Zimt. So, dann würde ich noch die Bewertungen einsammeln. Jeden Gang bewerten die Frauen bewerten nach Geschmack und Präsentation. In der letzten Sendung kommt dann aus, wer am besten hat gekocht hat. Die Kotelette haben Aurelia und Nadja unterdessen gefüllt. Ja, das ist schon gut. Bis jetzt läuft es am Schnürli da so weitergehen.
eben, ja, wenn wir dann den Hauptgang haben, habe ich das Gefühl, haben wir schon eben viel. Oh nein, da haben wir noch einen Scheiß drauf. Schau, ich habe die Platte nicht verbunden. Ja. Und hier die vegetarische Variante. Den Knochen habe ich ohne dran, gell? Ja. Ja, das sieht aber noch gut aus, oder? Gut. Das Fleisch schaut gegen die Person her. Ja, das Fleisch gegen die Person. Tipptopp. Die Tür ein bisschen gut auftun. Danke. Zum Hauptgang bekommen die Frauen gefüllte Kalbskotelett, Herdöpfelgratin mit Rüebli und Bohnen. Danke vielmals. Wow. So schön aus. Das ganze Rüebli ist noch... So herzig, ja. Wo hast du probiert? Sieht das da gerade aus wie ein Brokkoli-Röseli? Das ist im Kotelett, oder? Ja. Gefülltes Kotelett. Ja, sie gesagt, wir müssen ein bisschen gefüllt. Kotelett. Ist auch nicht noch vielleicht Speck. Das schaut so aus, als wäre es in der Mitte gefüllt. So. Sie hat die gleiche Füllung wie wir. Hm? Es ist Pilzli vielleicht. Danke. Vielmals. Guten zusammen. Gut, bei euch auch. Halbeinka. Feiner, nicht zart. Das Rüebli ist blanchiert. Also ich weiss. Sehr zart, ja. Mega zart. Sehr fein. Ich bin nicht so Koteletesser, aber das ist wirklich sehr fein. Die Füllung war sehr fein vom Fleisch, mit dem Fleisch zusammen. Und das Fleisch hatte eine wahnsinnig gute Marinade aus Senf und Honig. Das Herbe vom Senf plus das Süße vom Honig. Super fein. Also, mir hat es ein bisschen an Würze gefällt. Ich habe auch nicht genau definieren können, was ist es. Vielleicht Creme Fraiche war das noch mit Pilzli und Zucchetti. Das war kein Salzrüebli. Ja, so ganz Natur. Das Rüebli war seidefein. Also es war wirklich unheimlich fein. Man hat gemerkt, dass es ganz junges Rüebli war. Es war super. Es ist fast auf die Zunge vergangen. Aber kannst du so nicht tun. So. Ja, ja. Ganz viel, aber gut. Ja, aber... Aber geht dann auch noch. Also viel zu viel. Aber Dessert geht immer. Umluft mit Oberhitze. Und machen 200 Grad. Und dann schauen wir... Ja, das ist tipptopp. Nein, schon. Tipptopp. Und dann mit Essig drauf. Komm mit die Cremli, oder? Ja. Wir haben es nie miteinander gemacht. Aber irgendwie geht das schon. Wir müssen es einfach ein bisschen schnell machen oder Moment Geduld. Und ja, das Dekorieren auch. Ich habe es noch nie so dekoriert. Wir haben es jetzt alle anders gemacht, aber das geht schon. Bäckerli rein. Jetzt wir hier ein bisschen alles anrühren. Da gibt es jetzt noch den Früchtegratin. Ich habe mir den leichter vorgestellt. Ich habe in der Gastronomie gearbeitet und da hast du natürlich ganz andere Kochgeräte und ist alles viel länger gegangen. Und jetzt haben wir halt ein bisschen länger müssen pröbeln und ausprobieren, bis wir den richtigen Weg gefunden haben, wie es am besten funktioniert. So länger so drauf, ja. Ja. Was willst du da am anderen? In der Mitte, ja genau, und auch gerade so gut. 10 Minuten. Das ist mal, ja, oder 12, so. 11.
Ja. 11 oder 12 Minuten? Ist das echt wichtig? Und jetzt... Etwas scheint nicht ganz so zu sein, wie es sollte. Was habe ich hier gemacht? Oh, Scheibenkleid. Ja. Aber du kannst also so, wie ich entdeckt habe. Nein, der Gratin ist nicht so ganz so, aber macht nichts, er ist so auch gut. Zum Dessert gibt es ein Früchtegratin mit Joghurtglasse. Dankeschön. Warm, kalt, he, Frauen? Warm, kalt. Ist Sauce. Und zum letzten Mal einen guten Danke. Miteinander. Schön, merci. Danke. Gell? Nektarine. Äpfel. Birnen habe ich fast das Gefühl gehabt. Aber vielleicht auch nicht. Warm und kalt. Die Kombination von dem warm-kalten auf dem Teller, das habe ich ganz spannend gefunden. Vor allem, sie hat wirklich viele Früchte drin gehabt, knackige Früchte, Beeren. Mir waren auch die Äpfel und Birnenstückchen ziemlich zu hart und fast für meinen Geschmack zu wenig reif. Birnen. Birnen, Äpfel, Nektarine, Blaubeere, Himbeere. Johannisbeere. Ja. Unter einem Fruchtgratin habe ich mir schon nicht das vorgestellt. Es ist etwas Feines gekommen. Aber wenn ich mir einen Fruchtgratin vorstelle, stelle ich mir mehr einen Kirschgratin vor, den die Mami immer gemacht hat und ich nicht gerne hatte. Mal. Danke. Merci. So, ist gut gesehen. Danke, tipptopp. Sie hat es gut gemacht, die Frauen. Tipptopp. Danke vielmals fürs Helfen. Auch die beiden Köchinnen sind zufrieden, wie es gelaufen ist. Also, Ist gut. Jetzt kann ich herhocken und geniessen. Mal ist tipptopp. Achtung! Bravo! Ali, hallo! Sali, hoi. Hier noch Kaffee. und ich Ja. so libre dort. Genau. Da ist Liebe drin, ja. Ja, mit den Leben zusammen, ja. Tipptopp. Auf Italia! Danke euch vielmals. Das nächste Mal ist Larissa dran mit Kochen. Frauen besuchen sie im Bündnerland. SRF bei den Leuten mit aus der Region für die Region. Das Mikrolabel für regionale Produkte. Schon fertig? La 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 la.